Ja, pass auf. Wart, irgendwo is nicht, oder? Nicht, dass ich da irgendwelche Waffen übersehe. Weil ich lauf ja gern blind durch die Gegend. Das ist eine Leidenschaft von mir. Okay, Ladies, jetzt sind wir im ersten Stock, oder? Oder im Erdgeschoss. Wie gesagt, mach mich zu. Es zickt ein bissel. Und da haben wir nix. Nix ist am besten. Ja, so, jetzt regnet auch noch. Ja, gut. Ein Telefon, ich ruf die Polizei an. Ich hab die Schnauze voll. Hallo Polizei? Scheiße. Kein Anschluss unter dieser Nummer. Und da haben wir eine Karte des Gästehauses. Sehr gut. Mach zu. Pass auf, eine Karte. Und ich bin auf dem Flur. Und gleich links ist ein Bad. Ein Geheimgang. Im Wohnzimmer, ach so. Ach, da bin ich reingekommen schon. Schon, oder? Pass auf, dann war ich davor, war ich im Untergeschoss 1. Direkt da ist die Zelle. Und da müsst ich runnergekommen sein. Das war der Folterkeller, da ist der Abstellraum. Ja gut, kenn mich aus. Fürs Erste. Aha, der Großvater Willi. Pass auf, da ist das Badezimmer und da haben wir Scheiße, zu. Badezimmer. Ja, um Gottes Willen. Das machen bei Frauentausch auch immer, gell? Jetzt ins Klo reinschauen. Eine Angewohnheit. Erste-Hilfe-Arznei. Oh, die meine ich hat nix Gutes. Und gleich nochmal, jawohl. Wer stört? Nein. Mach nicht auf. Zefix, wer klopft da? Von wo? Von da hinten? Freunde, wer stört da? Ja, und jetzt? Jetzt ist es vorbei. Da drin? Nein. Hallo? Das Grauen im Keller? Nicht, oder? Warum schleicht er so? Ja, wer ist da? Das ist meine Alte schon. Oh Gott. Um Gottes Willen, jetzt dreht die durch. Oh Gott. Baby, ich mach die Scheidung. Oh. Scheiße, Platzschuss. Dort bin die Pfote dort liegen. Warte! Warte! Ja, hör du auf. Ja, Mann, was tu ich jetzt? Ich kann sie hören. Ich kann fühlen, wie sie sich in mich zurückkämpft. Ach, raus! Lass mich in Ruhe! Jawohl, und gleich nochmal. Ich war böse. Ich verdiene das. Hört das? Erhöht die Denkfähigkeit. Was zur Hölle bist du, Mia? Eine wahnsinnige Furie. Ja, sag mal, das erinnert mich ein bisschen an Evil Dead, ha? Jetzt liegt die rum und dann dreht die wieder durch, oder wie? Pass auf, Arznei. Was hat er gesagt? Auf Steuer. Leute, das haben wir drüber gespült, dann geht das. Ja, was tu ich jetzt? Muss ich in den Keller? Ja, da is zu. Ja, und da war nix, oder? Nein, da is nix. Ja, und sie da? Sie flockt da rum. Oh. Lass mich! Um Gottes Willen. Ein Beil, her damit. Geh du, blöde Kuh. Da kann ich blocken. Wie schaut's aus? Brauchst du noch mehr? Und, jawohl. Ich meine, war die Entscheidung. Ja, das heißt ja immer, bis der Tod euch scheidet. Das hat davon. Was, Telefon? Nein, ich bin nicht da. Ja, kann da mal einer angehen. Sag mal, das Beil, krieg ich das nochmal? Nein. Ja gut, hilft eh nix, oder? Einer muss da durch. Ich weiß noch nicht, soll ich mich heilen? Ich hätt noch ein Medikit. Oder spar ich's mir? Ja, wer stört? Du hättest echt nicht herkommen sollen. Wer ist da? Und was ist hier los? Ich heiße Zoe. Bei den Dachboden solltest du rauskommen. Dachboden. Geh da hin. Jetzt. Über den Dachboden. Was ist jetzt? Über den Dachboden. Geht's fort? Nein. Oh. Mia? Mei Alte is fort. Oh, das heißt, die kommt wieder. Der klassische Fehler, oder? Gehst du außi? Mach mal zu. Wobei, wenn die da reingeschlichen ist, das halt mal offen, damit ich flüchten kann. Nicht, dass ich gegen die Tür lauf. Ach, da bin ich. Ja, da sind wir, Burm. Ja, pass auf. Jetzt könnt ich eigentlich. Da oben kann ich speichern. Ich könnte aber, warte mal. Da war doch irgendwo der Schrank mit der Ketten. So, aber das Ding da. Kann ich's abbrechen? Nein. Mit der Axt? Ah, nicht. Mein Gott, das ist doch ein Witz, oder? Der Witz des Jahrhunderts. Aber das sollte klappen. Pass auf, jetzt krieg ich eine Panzerfaust. Scheiße, eine Sicherung. Ja gut. Hey, so, mei Baby, wie schaut denn aus? Wollen mer uns versöhnen? War net so bes gemoant mit em Hackel. Kann emol passieren, oder? Im Ehestreit. Einfach mol seiner Ehefrau e Hackel einihauen. Ganz normal. Pass auf, die Sicherung. Und zwar einmal bitte. Und funktioniert. Das heißt, dass mir die Oma normalerweise Saft haben, oder? Nach Riese und Adam. Ethan, ist okay. Nein, geh weg. Ich bin's. Dir trau ich nimmer. Ich weiß, du wolltest mir nicht wehtun. Aber das hättest du nicht tun dürfen. Oh Gott. Das tat verdammt weh. Zefix, ich bin für net der Jesus. Das hat mich festgenagelt. Oh Gott, ich dreh durch. Sehen wir mal, was du willst. Scheiße, ich krieg das Ding nicht raus. Ja, bist du wahnsinnig? Den Ausbruch eindämmen. Mein Gott, schaut mir an. Ich verspreche, muss. Bin ich tot? Nein. Ich leb noch. Ja, du blödes Rennviech. Da hab ich mei Hand verloren. Was tu ich jetzt? Meine Hand mitnehmen? Ja gut. Ein Andenken. An bessere Zeiten. Jetzt fehlt mir schon das erste Körperteil. Geht ja gut los. Ja, vielleicht hätt ich speichern sollen. Wie schaut denn aus mit meinem Beil? Ich mein, eine Hand hab ich noch. Hallo Lady, bist du da? Nicht, oder? Gott sei Dank. Ja, bitte speichern. Es könnte vielleicht schlecht ausgehen für mich. Ich weiß ja nicht. Mein Medikit, ha? Medikit benutzen. Alter, ist einfach mal drüber geschütt. Allerdings wächst mir keine Hand noch. Geht auf den Dachboden. Eigentlich könnte er ja mit dem Hackel unten die Tür hauen, oder? Und dann kann er flüchten. Zumindest tät ich das so machen. Er nicht. Hinter mir ist nix. Was haben wir da? Der Dachboden. Zweites Obergeschoss. Und da gibt's jetzt. Kann ich was zerstören? Tatsächlich, geil. Wie schaut's bei dir aus? Oh. Sorry. Munition und eine Knarre. Ja, was war denn das jetzt? Heilung? Pass auf, eine Knarre, aber die Frage ist, wie lad ich das Ding noch? Okay, gut. Weil ich mein, schießen kann er, gell, aber nachladen könnte ein Problem sein. Bist du da? Nein. Was hab ich denn? 12 Schuss? Bitte, so ist sie. Ja, mehr gibt nix. Hallihallo. Keiner da? Pass auf, Munition. Jetzt hab ich. Was hab ich denn? Da haben wir 19 Schuss. Ja, warte mal. Wieder ein Suchhund. Unter Bett? Nein. Pass auf, da ist die Tür. Wo geht denn da hin? Nächstes Zimmer. Oh, der. Da ist sie, ha? Hoppala. Die Kuppung rasiert. Mach, jetzt. Und da haben wir, was haben wir da Schönes? Jawohl, Munition. 20 Schuss. Ich denk mir immer, da war was drin, gell? Ja gut, in dem Fall nicht. Jetzt hab ich zumindest Brennholz. Jetzt hab ich 39 Schuss. Geil. Was ist da los? Oh. Vorsicht, eine Wahnsinnige. Terror mit der Ehefrau. Lass mich in Ruhe. Au, du bleed geworden. Es muss alles enden. Ja gut, die Tür hat nicht auf. Oh Gott, ich triff gar nichts. Sie zählen auf mich. Also. Scheiße. Da ist zu. Oh. Könnte ein Problem werden. Blöde Kuh, um. Nein. Au. Ich muss das tun. Wo mein Ranzen? Meine Zielgenauigkeit lässt zu wünschen übrig, muss ich zugeben. Ich liebe dich. Ist er tot? Wie die Zeit?